Hallo zusammen, es ist Rilo mit Potzel. Crazy Luke. Debbie. Und wir spielen heute Stadt, Land, Fluss oder wie wir es auch nennen, Ausrede Hochzeit. Erstes C, P-Titel, unnötige Superkraft oder einfach nur das Ding. Wenn zweimal das Gleiche geschrieben wird, von zwei Personen, gibt es je einen Punkt. Und wenn das, was du schreibst, nur du allein hast, dann gut, machen wir zwei. Zwei Punkte. Okay. Machen wir es so. Segi, stopp. Gut, dann machst du so. A. Stopp. Nein, das haben wir nicht. Q wär's gewesen. Komm, mach nochmal. A. Stopp. G. Stopp. Ich finde, ich kann nicht länger warten. Es gibt nur mega grosse Daten. Gehhilfe im Auto vergessen. Grundkrankheit. Wir können es wahrscheinlich in Zukunft so machen, wenn wir Debbie zum Lachen bringt, gibt es noch zusätzlich. Das ist nicht schwer. Ja, ich habe eine Gnomarmee verhindert Hochzeit. Was ist das? Gnomarmee. Ein Gnom, das sind doch so kleine Zwerge. Ah. Erstes Date, oder was? Ich habe am Anfang Glockenturm gehabt und gefunden, das ist eigentlich noch romantisch. Darum habe ich es dann abgeändert auf Gefängnis. Ich hab echt, das ist so Das ist so banal. einfallslos. Ja, genau. Aber mir ist nichts Gescheites im Weißt du? Eine Giraffenherde, in einer Giraffenherde in ein Date ist, glaube ich, keine gute Idee. Ja. Sie haben ein Gülefass. Da müssen wir fast einen Punkt wieder aufgeben. Also, Clickbait-Titel habe ich «Gangster macht Entwicklungshilfe». Ich habe einen Gladiatorkampf mit YouTuber. Ich habe keinen. Ich habe nur geile Bock gesehen. Unnötige Superkraft habe ich «Gehen in Slow Motion». Gleitmittelspritzer. Ich habe Goldvernichtung, also Gold zu Strom machen. Ja. Ja. Nicht Strom zu Gold, Gold zu Strom. Ja. Ich habe nur Geiferkraft, die man hat. Weißt du was, Dings? Ein Giraffensattel. Das Unnötigste gesucht habe, was mir eingefallen ist. Oh. Ich habe Gonorrhoe. Gonorrhoe ist doch so eine Krankheit. Aha, du meinst Diarrhoe. Ja, Diarrhoe heisst es. Ja. Was ist Diarrhoe? Das ist das, was wir YouTuber oft haben, ein Munddiarrhoe. Okay. In Fachsprachen auch Durchfall genannt. Aber Gonorrhoe zählt es das? Ach, ich hab das Ding. Das Gonorrhoe. Das hast du? Ja, eben das Ding. Schreiben Sie in die Kommentare, wenn ihr wisst, was es ist. Ich habe einen gnomifizierten Zauberer. Also einen kleinen. So einen, der nur zu den Hut siehst, der so umeinander wandert. Du? Ich habe nur meinen Glühlampenaufbewahrungsraum. Das ist von SpongeBob. Aber du holst eine Glühbirne aus dem Vorratsraum. Ah, Glühbirne! Aber warum muss die nur so weit weg sein? Sind wir alle bereit? Nein. A. Stopp. P. Stopp. Grund wegen der Hochzeitsverschiebung Pinkelpause. Ja, ich habe Pinkelpanne. Das ist das Gleiche. Gott, das Gleiche noch. Ja. Ja. Okay. Was hast du? Ich habe nur die Polizei hält mich auf. Ich habe Papierprobleme. Geh ich da auf, der steht? Patientenzimmer. Sehr gut. Was hast du? Ein Poolgrund, also auf dem Grund vom Pool. Okay. Also ohne Wasser. Noch mit Wasser natürlich. Ich habe gedacht, ohne Wasser nach dem Sprungturm. Haben sich schon viele so getroffen. Also zählt das, oder? Ja. Okay. Hab ich schon gesagt. Definitiv. Was hast du? Ich habe einen Parkplatz. Das finde ich fast romantisch. Vom Immer noch Date, gut sind. vom ersten Date, der Fußbus. Was ist das? Das ist Jota Klose vom Pfarrer Sieber. So ein Bus, wo kannst du schlafen. Aha! Okay. Das ist unromantisch. Wer weiß, ich habe es noch nie probiert. Weißt du, Clickbait-Titel? Protagonist in Lebensgefahr. Wer? Darsteller. Aha, okay. Weißt du, welches Wort ich meine? Ei. Protagonist. Ja, genau. Aha, Protagonist. Ja, okay. Ich wollte, die Polizei hat mich erwischt, aber ich konnte nur Polizei können schreiben. Einfach ein Titel auf YouTube, wo steht nur Polizei. Ich bin gnädig, mach mal einen Punkt. Nein, ja. Ist gut. Okay. Weil ich möchte nicht. Den, du, Also, ja. und du die Superkraft, was hast Pumuckelfinder. Den gibt's ja gar nicht. Nur weil du ihn noch nie gefunden hast. Das stimmt. Pinkelpower. Ja, wenn es Feuer brennt, dann hast Dann du ist es Pinkelpower. Dann ist es nicht mehr unnötig. Das ist unnötig, ja. Du kannst einfach, du pinkelst einfach immer. Bei der Sintflut würde es nicht viel bringen. Aber wenn du wiederum von Quallen gebissen worden ist, bringt es viel. Ja, das ist ja so. Hey, pass auf, sonst wird es noch lärmreich. Also zählt es nicht oder zählt es? Oder Erzähl schon. halb Ja, erzähl schon. Ja, nichts. so, Du hast nichts. zwei. Okay. Ich auch nicht. Wenn die Porzellan-Gitarrenseite. Jetzt fängst du an. Ja, vielleicht schon irgendwo. Nein, ich weiß auch nicht. Heißt das nicht? Wir einfach zählen. Komm. Porzellan. Nein, es gibt keine Porzellan-Gitarre. Doch, doch. Du? In einem Pizzaautomat. Okay. Etwas, was es gegeben hat, aber ich noch nie gesehen habe, ein Panzerblinker. Gibt's das? Panzer haben Blinker. Ich habe noch nie einen gesehen blinken. Panzerblinker vergessen, bei Ausrede der Hochzeit. Der Crazy sagt B. Sag stopp. A. Stopp. I. Stopp. Also Ausrede habe ich auf Insel verschollen. Also Insel verschollen. Ja. Inzestdrama. Internetproblem. Ja, Indianer greift mich an. Beim nächsten habe ich zwei. Weil ich gefunden habe, beim ersten, ich kann es noch toppen. Also das erste habe ich gehabt, Iglu im Sommer. Das ist ja kein Iglu. Und das zweite? Das zweite Das ist, ist nur Wasser. das zweite ist im Impfzentrum. Isländisches Putzzimmer. Okay. Das isländische Putzzimmer ist sicher kühler als ein Iglu im Sommer. Hey, das mit dem Clickbait-Titel muss ich mir aufschreiben für Real. Echt, da hat so gute Sachen drin. Weißt du? Ich habe nichts. Was hat der hinter bei Clickbait-Titel? IQ vergessen. Interaktion mit Elefant. Interaktion. Das ist alles möglich. Was hat der bei dort? Igelbaby gerettet. Ja, nix. Nächste Nicht Superkraft. besser. Und nicht die Superkraft. Irrelevante Dinge denken. Aber weißt du, es passt eben zu mir. Was hat der Crazy Look? Ich habe nichts. Ich habe Internet auspower. Also du kannst das Internet ausschalten. Also in der heutigen Zeit, in der heutigen Jugend, Aber wenn weiss nicht, dass es so unnötig wäre. Ja, mir ist glaub nicht unnötig. Ja, einfach nur immun. Immun. Immun sind gegen alle Krankheiten. Immun gegen gewisse YouTuber, wäre sicher. Immun sind, Aber, ja. aber das Ich wäre. nenne keinen Aber Namen. das wäre sinnvoll. Nicht unnötig. Ja, so. Ja. Ja gut, das ist es. Nein, das ist es wieder. Beim Ding habe ich gedacht, es gibt ja den Corona-Tester und es gibt die Impfung und es gibt sicher auch einen Impftester. Irlandische Schafstatistik. Inländisch. Irlandisch. Ah, Irland. Ja, nicht. Ah, Schafstatistik. Ja, David dort? Nichts. Ja, nichts. Dann sind wir fertig. Nächster Buchstabe. Nächster Buchstabe. A. Stopp. C. Das C schon? Nein. C. Stopp. Kriminalfall. Krim, das ist mit K. Kriminalfall. Ja, das ist mit K. Kriminalfall ist K. Was ist jetzt? Ich muss auf Englisch auf mit C. Dann. Aha, ah, ja, das ist Kriminal. Englisch. Ja, Aber da. Criminal Case. Schweizerdeutsch wieder. Der Kriminalfall. Ja, aber nein, auf Schweizerdeutsch. Ja, dann gilt das nicht. Okay. Ich habe nichts. Ja, nichts. Du? Ich habe. Chirurg hat Probleme bei der OP. Ja. Nächster Ort, nächster Date. Kriminalleichenlabor. Ja, das ist eben auch falsch. Ja, ich weiss. Das ist aber nicht mal fertig geschrieben habe. Ich weiss nicht mal, ob das etwas ist. Chlorverseuchtes Güllefass. Finde ich sehr unromantisch, aber ja. Ja, das ist sicher. Sehr Ah ja, unromantisch. stimmt, ist ein Date, ja, komm. Ist das Date, ja. Hast du? Chemielabor. Ja. Aber Chemie. Beim Clickbait-Titel. Clown vs. Roboter. Oh ja, Clown wäre gekommen. Ja. Ich habe Clown in Kanalisation. Zählt das, oder? Hättest du gesagt? Vielleicht? Nein, ist Clown in gut. Kanalisation. Du? Ja, jetzt ist wieder Deutsch. Mein heisst, der Kinderfeier ist unterwegs. Kindlich ist für K. Also Schweizerdeutsch ist Aha, es mit CH. Mit CH. Okay. Weißt du? Ich habe geschrieben, Chloroformwirkung auf dumme YouTuber. Ist halt Clickbait, ist nicht dumm. Aha, ist jetzt Clickbait oder Superkraft? Clickbait. Die Superkraft. Ja, der bei unnötige Superkraft. Kriminalerzeugung. Ah, das ist jetzt auch wieder mit dem K, ja. Hast du? Sonst nicht? Ich niemand. Ja, ich habe noch einen Chlorgeschmack-Versprüher. Zählt. Ja. Kann man, ja, nichts. Weißt du auch? Ich habe nichts mehr. Dann das Ding. Ich habe noch etwas. Clownnase. Weißt du was? Hey, Chamäleon-Bandi. Chameleon Bandi. Ist Bandi. Bandi, Bandi. Bandi. Chamäleon-Bandi. Aha, so. Das Ding, ja. L-Bandi oder was? Bandi, Bandi. Ja, safe. Machen wir noch einen. Weißt du nicht? Jeder Ich kann nicht mehr. Jeder mein Küchenkästchen. Küchenkästchen. Das ist so das Ding. Ja. Safe. Willst du noch eine Runde machen? Ja, noch eine. Ist gut. Okay. Dann sag ich Stopp und du sagst auch. A. Stopp. Q, komm, mach noch. Ist schon wieder cool. Stopp. B. Stopp. Nein. Die Hochzeit absagen. Dumme Autofahrer. So banal. Du bringst mich nicht zum Lachen. Das ist sowas von real. Ja, ist das so? Ich hab einen defekten Hausschlüssel. Ich habe nicht aufgebracht. Ich hab, der Dentalassistent hat mir das Gebiss zerstört. Dentalassistent, das ist der Zahnarzt. Aha. Ja, ah, ja, brutal. Mega! Baby, ich sag der Ort, der steht. Das Museum für dich. Nein! Mann, jetzt hätte ich wirklich eine gute Idee. Kebabstand, das wär's doch gewesen, Mann. Verdammt nochmal. Ein Kebabstand ist aber mit K. Ey, Döner. Halt Debbie dafür. Machen wir mal einen Eine Vlog. Drohne. Auf einer Drohne rum. Also nicht, wie das versprochen habe. Und der hat dann mit der Rotor eine China genommen. Ist das Redest du jetzt schon wieder über den Döner, oder was? Ja, nur, ja, im Dachsbau rein. Dachs oder Dach? Dachsbau. Ah, Dachs. Das ist eng. Das ist eng. Jedenfalls wieder eng. Aha. Den Clickbait-Titel. Doppel-D im Schwimmbad. Rico, Der Dingsbums kommt ins Käfig. Dingsbums. Dingsbums. Kommt ins Käfig. Der mit dem Doppel-D. Und du? Ja, Döner macht schöner. Ich habe nur noch Deutsche Bahn zu früh. Ausrufezeichen, Fragezeichen. Ja. Möchtest du nicht unnötige Superkraft? Verkleinern. Weil Was sagst du Debbie, dazu? Ich habe nichts. Das ist nichts. Hast du Superkraft? Nein, ich habe nichts. Ich habe Dichte, aber weiß nicht, ob das schlau ist. Was die? Dichte. Ich kann dichten. Es hat zu jeder Zeit hat's Dichter gegeben. Und die haben unsere Welt stark geprägt. Er meinte so Dichter, die das Gartentürchen abdichtet haben. Ach so! Ja, Einer nicht ganz dicht ist. das ist der ist auch abdichtet, ja, wird nicht. Weißt du das Ding? Ist ja das, was du geschrieben hast. Dudelsackdüse. Hat sich nicht schön gesagt. Bei Debbie? Sag ist besser. Dingsbums. Das Ding, ja, schon ist das Ding. Dings. Voll. Das Dings ist ein Dingsbums. Ja. Das stimmt. Und du? Ein Dürüm. Ein Dürüm. Wie viele Punkte haben wir? Insgesamt. Dies letzte Dings? Nichts. Nicht. Ah, nichts. Also ich habe 40. Sie. Ich habe 18 zu wenig. Kann schon sein, 40. Du hast schon vielmal Stopp gesagt. Ja, kann schon sein. Das kann etwas sein. Ich habe 18 zu wenig, wenn 50 Du bist auf Platz Nummer 1! Ja, super! Dann unbedingt bei allen drei natürlich auch auf dem Kanal vorbei, liken, abonnieren, kommentieren. Ist ja gleich. Wenn ihr noch irgendetwas sagen, wenn ihr noch etwas sagen. Schreibt doch in die Kommentare, was ihr von den YouTube-Titeln haltet. Ob ihr wieder draufklicken oder nicht. Und warum? Übrigens auch, danke schön, dass ihr da gewesen sind. Immer gerne. Weil ich vergesse das oft. Sagen, Mann, es tut mir leid an dieser Stelle. Aber ich habe es jetzt gesagt. Wie auch immer. Ciao zusammen, tschüss!